Ihr seht, als voll professionell sind wir hier unterwegs. So. So, funktioniert es jetzt, Leute? Sind wir parat? Ich muss es doch so machen, sonst habe ich überhaupt keine Übersicht. Dass es aber auch immer wieder weggeht, das Bild, ist natürlich schon doof. Ah, jetzt habe ich da noch. Nein, was ist denn das jetzt wieder? So, also, jetzt. Also, jetzt können wir weitermachen. Also, die Kamera laggt nicht mehr. Das Spiel läuft. Der Controller funktioniert. Oh, ich bin so ready, Leute. Ich bin so ready, um endlich Immortals Fenyx Rising können weiterzuspielen. Ach, es ist so schön! Und eins muss man ja schon sagen, im Vergleich zu der Switch ist es einfach nochmal so um einiges geiler. Der Switch ist halt, da merkt man halt schon, es muss länger laden, es braucht lang, bis alles gerendert ist und so weiter. Genau, wir haben letztes Mal schon unseren Phoenix bekommen. Also der Phosphor heisst ja der. Und jetzt müssen wir. Genau! Wir haben letztes Mal eine Quest von der guten Aphrodite, hätte ich gesagt. Ja, genau. Es ist Aphrodite, oder? Ja, ich glaube schon. Genau, haben wir letztes Mal angenommen. Da sind wir jetzt. Und jetzt müssen wir da bis da über, damit wir sie können aus ihrer Baumgestalt befreien. Fabi, hoi! Also für Switch-Verhältnis läuft es schon auch recht gut drauf. Das stimmt, für Switch-Verhältnis ist es fantastisch. Also ich habe wirklich auch, also ich habe es ja auf der Switch gespielt. So, ich mache mich mal hier auf den Weg. Und also ich habe Immortals Fenyx Rising schon mal durchgespielt, eben auf der Switch. Und ich muss wirklich auch sagen, dass es sich fantastisch spielt. Das Einzige, was man merkt, dass es länger dauert, ist wirklich vor allem bei diesen ganzen Tartaros-Geschichten. Also sobald du in so eine Tartaros-Dings reingehst, da sieht man schon, es ladet verhältnismäßig sehr lang. So. Aber hast schon recht, die Grafik ist auf anderen Konsolen sicher noch besser, yes. Beziehungsweise auf dem PC natürlich, gell? Das ist natürlich schon. Ja, das kannst du jetzt nicht direkt miteinander vergleichen, ja. Aber ja, die Ladezeiten, genau. Aber hey Fabi, wie hast du es gefunden? Du hast es ja anscheinend auch gespielt, oder? Also ich muss wirklich sagen, ich bin so begeistert von diesem Spiel. Ich liebe das. Oh, ich sehe gerade, da haben wir noch so eine Tartaros-Höhle gerade auf dem Weg. Ja, dann würde ich sagen, dann machen wir doch da einen kleinen Abstecher. Warte, wie ist es gegangen? Warte, so. So. Oh, muss die ganze Dings, muss ich wieder an die Steuerung gewannen. Die Steuerung ist jedes Mal wieder anders. Bei jedem Game und je nachdem, ob man auf der Switch oder jemand anders spielt. Und ich bin im Moment so im Hades-Modus. Ich spiele sehr viel Hades im Moment. Und dort ist ja einfach die Steuerung einfach komplett anders. Dort, also hier spielst du ja mit der Schultertaste, also spielst mit der Schulter, die Angriffe sind mit der Schultertaste. Hades sind die Angriffe auch ganz normal auf den Buttons A, B, C, D, A, B, C. Ja, A, B, C, X, Y und so, genau. Ach, das ist spät. Dude, chill, please. Uiuiui, das ist hässlich. So, der ist down, hier kommt. Ach shit. Ja. Oh. Oh. Ey, der macht aber ganz schön Damage hier. Ja. Kannst du aufpassen jetzt, dass ich nicht sterbe? Apropos. Und schon werden wir das erste Mal gestorben. Ich bin aber letztes Mal nicht einmal gestorben, von dem her ist das okay. So. Und ich bin da nicht in meiner gewohnten Umgebung, Leute. Das macht wahnsinnig viel aus. Hey, Nordamigo, wie geht's dir? Einen wunderschönen guten Nachmittag wünsche ich dir. Aber dass du das noch weißt, ich habe es auch gespielt. Ja, vor allem der Humor in diesem Game ist ja alles eine Geschichte, die der Prometheus und Zeus erzählt. Das ist gewaltig witzig. Genau, ich liebe den Humor. Oh nein. Oh, RIP, Leute, RIP. Ja, alles das, was mit diesen Dings zu tun hat. Mit diesen Laserzeugs, habe ich gehasst. Vor allem frage ich mich gerade, da oben ist ja irgendetwas. Wie kommen wir dort rauf? Aber das sehen wir vielleicht dann noch. Und wir schauen mal, ob da irgendwo noch eine Kiste oder etwas versteckt ist. Was ist das? Ist das da oben? Sieht weird aus. Nein, ist nicht. Da ist eine Kiste. Wo? Unten, okay. Noch weiter unten. Ah, shit. Ah. Okay. Interesting. Open the chest. Oh, dort hinten ist ja nicht der Ausgang. Muss man da fliegen? Nein, das ist zu weit unten. Ah ja, wir werden es sehen. Ah, sie sind auf jeden Fall immer spannend. Oh nein! Ich weiß genau, wann ich das war. Ich habe das gehasst. No, no, no. No. Oh, genau darum. Ah, scheiße. I don't wanna die. Ach, die Laser sind so assi. Ich sag nicht, sie sind so gemein. Ei. Und Fabi, hey, danke schön für die Follow. Cobra, danke schön für die Raid. Und herzlich willkommen an alle, die mitgekommen sind. Was habt ihr Schönes gestreamt? Hoi, hoi. Und ja, voll, Kommentare dazwischen sind einfach herrlich. Das ist so. Und darum sage ich auch immer, und das ist sehr, ich sage jetzt mal ein eine kontroverse Meinung, aber meiner Meinung nach macht einfach Immortals Fenyx Rising mehr Spaß. Ah, ich weiss, wo wir sind. Ah, die können wir gar nicht abschließen. Da fehlen uns Fähigkeiten. Genau, da über kommen wir nämlich gar nicht. Ach, doof. Well. Naja. Okay, wir können den Tartaros nicht ganz fertig machen, aber wir können uns näher. Was? Aber das habe ich nicht mehr gedacht. Holy shit. Aber wir können näher uns wieder herporten. Das ist kein Problem, sobald wir die Fähigkeiten erlangt haben, die wir hier können. Wobei, schnell überlegen. Ganz schnell überlegen. Nein. Nein, das können wir wirklich noch nicht machen. Hat das jemand geklippt? Es hat hoffentlich jemand geklippt. Ah, shit. Ich habe mal angefangen, Alien Isolation zu spielen. 2 Stunden Playtime und affix den Schatten vom Alien gesehen. Oh wow, lame. Aber sonst, wie gefällt dir das Game? Ist es okay? Ist es spielbar? So, easy peasy. Nicht so schwierig. So, jetzt ist die Frage. Ah? Wir sind wieder am Anfang. Ach so, ja, true. Dafür bewegt sich jetzt alles. Mamma mia. Mamma mia. Ah! Hey, also Entschuldigung, also. Sie, sorry, aber das ist schon ein bisschen kriminell hier. Müssen wir da rauf? Wenn wir Oh, Laser. Ich hasse Laser. Wie läuft's bei dir, Pro-Gamerin? Bin vorhin gestorben, aber du, kein Problem. Oh Scheiße, jetzt bin ich Laser gekracht. Einer ist da, einer ist hier zwischendrin durch. Gut. So, also. Ja, hierher zum Dings haben wir es geschafft. Das Problem ist, die Kiste haben wir jetzt noch nicht. Das heisst, wir haben den Tartaros jetzt noch nicht können leeren. Das ist, also, es hat noch eine Kiste, die wir noch gar nicht aufmachen können. Aber das ist nicht so schlimm, wir können uns jederzeit wieder daher zurückporten. Von dem her ist okay. Du brauchst die Fähigkeit, die so Pfeile aus dem Boden schießen. Ja, nicht nur. Nicht nur. Du brauchst eben auch noch Fähigkeit, wo du dich kannst multiplyen, sage ich jetzt einmal. Wo du eine Statue von dir selber kannst erstellen, soweit ich weiß. Aber du, jetzt würde ich sagen, wir machen einfach weiter. Wir kommen das anders mal, das ist schon gut. Wir können währenddessen noch ein bisschen Zeugs einsammeln. Eigentlich haben wir ja einfach zu Dings wollen. Sag mal. Habt ihr zwei Äpfel mir einfach vorenthalten? Lang. Das ist die lame Möglichkeit, wie man hier kann Äpfel oben runterholen kann. Coole ist die. Viel cooler. Sehr viel cooler. So. Ich komme jetzt auch nicht alle runter, ist aber doof. Aber ja, egal. Das sieht auch besser aus. So, also, wir uns weiter auf den Weg, um Aphrodite zu helfen. Mit ihrer Quest. Die Atmosphäre ist wirklich nice. Also bei deinem Alien Isolation. Ja, ich denke, wenn man gerne Aliens und Horror hat, schon, oder? Wäre jetzt nicht so meins. Wie du siehst, bevorzuge ich eher so ein bisschen schöne Games, sagen wir es mal so. Hallo, mit dem Axtangriff geht alle Äpfel aufs Maul runter. Smoker, ernsthaft? Ist das so? Fies. Aber warum denn nicht mit dem Dings? Mit dem Super-Giga-Angriff? Das verstehe ich jetzt nicht. Das macht überhaupt keinen Sinn. Ich finde einfach, es sieht viel cooler aus. So, machen wir uns mal da auf den Weg. Dort ist auch noch etwas. Was ist echt da? Was ist dort? Das sieht irgendwie speziell aus. Chest. Ist das alles? Das kann nicht alles sein, sonst wäre ich nicht so bewacht. Dort ist irgendetwas anderes. Oh. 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 Ah, nochmal. Oh, nochmal Tartaros. Da ist auch noch was. Da auch noch. Interesting. Ich glaube, wir müssen ein bisschen die Höhe. Ich gehe neue Auskundschaften. Ah, komm, jetzt mach. Ah, Jesus. Hey, das sind so Pixel teilweise. So Pixelunterschiede. Da ist unsere Quest. Dort müssen wir her. Oh, da ist noch was. Irgendwo. Ein bisschen weiter unten. Weiter unten. Ah. Da ist aber noch etwas anderes. Hey, was ist denn da hinten? Wo ist es? Hallo? Oh. Ey, mit dem Controller ist das so kniffelige Arbeit, sag ich. Da ist es. Dumm! Ja gut. Ist da oben auch etwas? Oh, da ist noch was. Oh, wait. Soll ich jetzt noch schnell holen? Das ist jetzt nicht so wahnsinnig weit weg. Okay. Habe ich so viel übersehen? Moment, Moment. Ich bin da einfach komplett blind und ignorant durch alles durchgelaufen. Ich wollte jetzt da noch zuerst zu dem da hier. Da ist noch eine Kiste. Die holen wir uns. In den P! Ui, ui. Ah. No! Beweg dich doch nicht, wenn ich dich abschießen will. Geht's doch? Hallo. Hallo, hallo, hallo. Oh ja, ich hab viele mehr. Oh, der hat mich doch verwischt. Der hat eine Reichweite. Das ist nicht in Ordnung. Aber hier haben wir noch Steine. Steine sind immer sehr toll. So. Ich geniesse so Games wie Breath of the Wild und Fenyx auch ziemlich, aber ab und zu so ein nices Horror-Game mit Jumpscares ist auch Liebe. Never! Never! Ah, ich muss auf die andere Seite, okay. Darfst du sehr gerne für mich übernehmen. Aber hey, viele Wege führen nach Rom, gell? Das ist so, Smoker. Absolut. Das ist absolut so. So, jetzt nimmt mich noch Wunder, wer das ist und warum die da so rumchillt. Ah! Oh, ich glaube, ich weiss, was das ist. Oh ja. Da, look. Legendary Dark Vulture. Das ist eine legendäre Kreatur. Okay, ja. Wo ist sie? Oh ja, cool. Zwei. Oh, ich bin fast runtergefallen. Fies. Ey, oh, Scheiße, jetzt habe ich nicht mal ausweichen. Weil ich keine Ahnung, irgendetwas anderes gemacht habe. Jetzt bleib bitte einfach stehen. Also, ich bin ready, komm. Hopp. Ah, da kann ich ja gar nicht ausweichen, verdammt. Das ist ja eine von den Angriffen. Ups. Oh oh. Shit. Ah. Oh. Ah, das vergesse ich immer, dass sie das ja auch noch machen. Also nicht alle, aber viele. Hey. Ja, genau darum ist sie legendär, by the way. Ich mache ja nicht mal Damage! Ich mache ja kaum Damage, hey! Holy! Vielleicht überlege ich mir das nochmal hier mit. Ich mache ja wirklich keinen Schaden. Also ja, also das Mühe. Okay, der Kampf könnte länger dauern, I guess. Ja, super. Ja, mal schauen, ob das so schlau ist. Dass ich da jetzt schon. Oh, Jesus. Welche Schwierigkeitsstufe spielst du? Ja, keine Ahnung. Ich glaube, normal. Ja, ich glaube, normal. Oh, shit. Ich meine, sie macht einen normalen Angriff. Nee, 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 nee. Nee, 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 nee. Ach, jeez. Muss ich echt fokussieren? Ist das echt schlauer? Tut man nochmal so fokussieren. Ich habe das eigentlich nicht so gern, aber vielleicht hilft das bei der wirklich mehr. Oder auch nicht. Ich finde, ich kann die Distanz weniger gut abschätzen. Irgendwie, wie nah das sie ist. Das ist weird. Ach, damn. Okay, wow, das geht einfach ewig, Mann. Crazy. Ah, das dauert lang. What? Jetzt kommt schon Hilfe über, oder was? Nein, Moment. Das ist also schon ein bisschen frech, ne? Oh. Wir sind verrutscht. Spät, zu früh gewesen. Ich finde irgendwie, ich kann die Distanz viel schlecht abschätzen irgendwie. Wenn ich die Gegner gelockt habe, finde ich es irgendwie schwieriger. Ich habe keine Pfeile mehr. Fritz. Oh, da hat keine Pfeile mehr. Macht wieder den Special-Angriff, genau. Das geht hure lang, holy shit. Komm, Phosphor, mach ein bisschen etwas. Schwierigkeit aber schnell. Nein, sicher nicht, hallo. Ich meine, es ist nicht in dem Sinn schwierig. Es geht einfach mega lang, wo wir noch nicht sehr stark sind. Ich meine, hey, wir sind Early Game, weißt du, was ich meine? Also, oh shit, kannst du nicht erwarten, dass wir da eine Legendary Creature innerhalb von einer Minute schlagen. Das wäre schön, aber so weit sind wir noch nicht. Ja, genau. Ja, das könnte aber ein bisschen knapp werden hier. Boah, das geht ja wirklich ewig, Mann. Ja, vielleicht... Oh Scheiße, vielleicht brechen wir den einfach ab. Also, man kann ja einfach abhauen, sind wir ehrlich. Ja, also von dem her. Ja, wo... Dann kommen wir einfach zu einem späteren Zeitpunkt wieder. Scheiße. Ja, wo sie macht hure viel Damage. Ja, super. Los, Fossi, genau. Genau. Oh Gott, Taranteln, hört auf. Ja, wenn ihr Spinnenphobie hättet, also habt, tut ihr vielleicht... Oh no. Also, ich würde sagen, wir machen es wirklich ein anderes Mal. Wo, ganz ehrlich, auf das habe ich jetzt nicht so Lust. Aber, was ich... Das habe ich nicht vor eigentlich. Aber okay. Ja, man kann tatsächlich die Zeit umstellen in diesem Game, falls ihr es noch nicht gewusst habt. RIP! Ja, no, Steffi ist RIP. Nein, aber was ich sicher mache, ist das Chest? Ah, das ist genau hier. Ja, nein. Hier mache ich Dings drauf. Ich kann keinen Point drauf machen. Ah, jetzt. Ah, genau. Jetzt mache ich den hier drauf. Kann ich da noch? Nein, ich kann nur zwischen denen auswählen. Nicht so schlimm. Oh shit, was habe ich jetzt gedrückt? Ah, Einstellungen. Dass wir wissen, dass ich ein anderes Mal wieder daher zurück kann. Dort sehe ich auch noch etwas. Eine Chest. Da ist auch noch etwas. Oh, jetzt backt es aber. Oder habe ich jetzt gerade etwas abgestellt? Was ist hier noch? Nein, es backt, okay. Ich habe irgendetwas revealed, was jetzt aber nicht anzeigt. Oh, da sehe ich. Das ist viel. Nochmal da. Oder. Ah, jetzt. Lol. Okay. Ich habe mit einem Trigger auf der Rückseite. Auf der Rückseite hat es so Triggers und ich bin da drauf gekommen. Ja, das ist super. Genau, okay. Ich brauche die lieber nicht. Ich tue das jetzt hier wieder. Nein! Falsche Taste. So, gut, jetzt können wir weiterspielen. Bei Hunt Showdown hat es einen Spinnenboss. Bei dem bin ich nur am Gänsehaut bekommen und schreien. Es ist das Schlimmste für mich. In dem Fall hast du eine Spinnenphobie, Cobra. Ja, dann weiss ich aber nicht, wie sinnvoll so Games für dich sind. Ausser du benutzt es als Dings, wie sagt man? Als Schocktherapie. Das kann natürlich auch sein, hä? Protect the Golden Isle from Typhon's environmentalism. Damn, Quatsch. Ah, das ist der da hier gewesen. Ah, irgendwo. Ah, da ist noch einer, genau. Der einzige so, den ich noch so Can you give me some gerettet tips habe. on shield bearing later? Das nehmen wir auch noch mit hier. Ah, also. Eben vorher erzählt, dass ich beim Witcher-Spielen vor Schreck meine Switch in die Luft gerührt habe. Ist nicht wahr! Hey, nein! Hey, nein. Also das ist mir jetzt noch nie passiert, aber ja. Wo bist du denn gewesen bei Witcher? Dass du gerade deine Switch in die Luft rührst. Hey, Wahnsinn. Also, aber ist sie kaputt gegangen? Nicht, oder? Hey, wisst ihr, was ich jetzt noch ganz schnell mache? Ich mache jetzt wieder Tag. Es ist bei Games mehr ein Gänsehaut bekommen und nicht Panik schieben. Okay, ja gut, dann geht's ja noch. Es gibt andere, die rasten komplett aus, wenn sie eine Spinne in-game sehen. Sollen wir da prügeln wir uns da den Weg noch rauf? Ich will die Chest dort oben holen, bevor wir hier runtergehen. Beziehungsweise, schaffe ich das? Ja. Ja, sonst haben wir ja noch Tränke. Also bin ich voll der Content gsi für meine Teammates in dieser Zeit. Das glaube ich dir sofort, Cobra, ja. Jetzt ziemlich am Anfang, wo der Geist kommt beim Brunnen. Oh, ganz am Anfang, das ist schon lange her bei mir. Kann ich mich nicht mehr wirklich daran erinnern. Aber Geist, der aus dem Brunnen kommt, ist immer gut. Ist praktisch kein Jumpscare. Haben wir nachher nicht OLED geholt. Also wirklich, ist sie kaputt gegangen? Oh Scheiße. Ja, das ist unlucky. Oh, langt die Sache noch? Oh. Nein, ich bin nicht stuck. Nur mal erholen. Das Game tut immer so, als wäre ich stuck. Ich bin nicht stuck. Oh. Oh, die sind ein bisschen einfacher. Seht ihr das? So, einer down. Zwei down. Ja, die sind deutlich einfacher. Also, das Spiel ist nicht schwierig, überhaupt nicht. Der Boss ist einfach noch gerade ein bisschen früh gekommen. Also, der Legendary Creature. Nice. Ist da oben etwas? Es sieht sehr verlockend aus, da rauf zu stehen, ehrlich gesagt. Also rauf zu klettern. Ah, die Aussicht. Oh. Reveal. Oh. Hermes Challenge. Nein, das ist nicht Hermes, das ist Odysseus. Hast du noch was? Wow. Also das muss ich sagen, das ist echt praktisch, dass man hier so das Zeugs kann so aufdecken kann. Ich schätze das sehr. So. Aber ist da eigentlich auch etwas? Oder sind, nein, da sind wir noch nicht gewesen. Da sind wir noch überhaupt nicht gewesen in dieser Gegend. Oh nein! Jetzt habe ich wieder bin wieder auf den Trigger-Dings gekommen. Nein, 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 da tun wir jetzt schön wieder weg. Oh. Der schlimmste Jumpscare, den ich je hatte, war in so einem Horror-Game von einem deutschen Indie-Entwickler. Ich muss mit verschiedenen Sachen interagieren, um Events auszulösen. Machen die WG-Schüsseln die WC-Schüssel, oh Gott, auf und wird jumpscared aus dem WC raus. Ja, gut, aber das ist so quite obvious, nicht? Ist nicht ein bisschen obvious? Ein bisschen. So, komm. Ah, der Zyklop. Er hat sich gefreut an einem Steinli. Boing. Voll Kopf. Komm, noch einen. Oh nein, voll verfehlt. Aber wir haben noch mehr Steine. Not a problem. Solange er uns nicht abschießt hier. Ein Steinli. Nein, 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 nein. Meine Steine. Gang weg. Da komm. Jetzt hat er gar keine Wirkung mehr. Lol. Oh shit. Oh, wir haben es, oh, einfach in der Mitte getroffen. Lol. Ah, nice. He's down. Aha, tut's weh, tut's weh. Wir sind ausgewichen. What? Oh, das ist falsch. Grandpa Uranus locked all the Cyclopes Oh, away with the other Titans, huh? So. Yes, he was afraid they'd overthrow him. There was a prophecy. Bored. Grandpa be better Bored. Those things are an Mann, das eyesore. ist so eins. So ein Idiot. Auch mit diesem Game. So ein richtig fieser Typ einfach. So, hier haben wir die Perle von Aphrodite. The birth of Aphrodite is a gruesome tale. So. Nothing gruesome about it. Grandpappy Uranus and my deadbeat dad Kronos had a battle so great it severed heaven from earth. That's not all that was severed. During his surprise attack, Onkel gsi im Fall. Kronos Oh. descended on Uranus. When Ja, Earth das was glaube ich dir, severed dass from das uncool heaven, war. there was a Voll great Frechheit. Das WC ist doch ein earthquake that Safe knocked a Space. pearl loose from Ja, its theoretisch schon, aber nicht Hang on, unbedingt there was in no einem Game. The pearl flew from its oyster on land, and Uranus caught it and flung it out to sea with such a force that it caused the frothy foam to bubble. Hey, hey! Wo gehst du? Falsch weg. So. Schlimmste Jumpscare hatte ich bei Resident Evil Biohazard in diesem Haus. Keine Ahnung, ich spiele aus Prinzip keine Horror-Games. Genau aus diesem Grund. Kannst obvious sein. Hast du mal in einem Horrorspiel gesehen, wie jemand aus dem WC rauspumpt? Nö. Aber bei Zelda kommt es tatsächlich öfters vor im Fall. Und Zelda ist jetzt nicht unbedingt ein Horror-Game. Dass so ein grosser Zyklon so kann grennen. Ja. Im Grennen sind sie gut, die ganz Grossen. Da siehst du eben. Harte Schale, weicher Kern. Zyklopen sind eigentlich richtige Softies. Geben wir der noch einen Schubs. Der Perle da. Oh. Ah, da einer will Ärger, hä? Ja, steh. Wow. Der will auch Ärger. Nein, die Kugel ist am Weg. Also Kugel. Unsere Perle ist am Weg. Und da. Schon Ärger. Sie hat ihn nicht mehr umgehauen. Ah. Es lacht so. Wer zuletzt lacht, lacht am lautesten. Also ist es gegangen. Der Schwein gehabt, dass du meinen Stein nicht verwünscht hast im Fall. So, hier. In your face. Hau noch einen, will noch einen. Du musst aber Stress. Niemand will Stress, gut. Also gehen wir weiter. Mit unserer Kugel. Nein, Perle, Entschuldigung. Ich möchte, dass es nicht so für so Genres gemacht bist. Ah, Fabi, du bist mir sympathisch. Ja, jedem das Seine. Ich fände es witzig, wenn jetzt zum Beispiel jemand wie Steffi so ein Horror-Game würde spielen und dann noch würde rumschreien. Ich glaube, ich würde nicht gross rumschreien im Fall, aber ich würde mich schon ordentlich erschrecken, das eine oder andere Mal. Aber ich habe es halt nicht gern. Ich sehe halt irgendwie den Grund nicht, warum ich mir das antun sollte. Weißt? Oh yeah, Chaos. Kaputt machen alles! So. So, bitte nicht bewegen. Nicht bewegen, habe ich gesagt. Hallo! Hey! Oh, frech! Oh, halt, die sind da. Der Cheater-Pfeil. Komm, komm. Well, hello. How you doing? Headshot. Tschüss. Und du schon. You angry now? Der ist nicht weg. Getroffen, nice. Gut, ich glaube, mehr Feinde haben wir nicht. Schmeißen wir die Kugel mal runter. Mir ist, glaube ich, der Nervenkitzel. Nervenkitzel. Den kannst du allein haben. Und dann habe ich lieber ein paar epische Momente in einem epischen Game. Hier zum Beispiel. Und so lustige. Ganz ehrlich. Ich habe wirklich viel lieber einfach schöne Games. Und da habe ich Freude dran. So. Jetzt haben wir hier drei so Dinger. Wieso ist das Blau als einziges? Hat auch nichts zu heissen. Einmal da und einmal da. Nice. That was easy. Moorhuhn mit dem Vater seinem PC gespielt. Ah, witzig. Moorhuhn habe ich tatsächlich nie gross gespielt. So. Tüdelü! Der Foam! Weißt du, aus dem Schaum bzw. aus diesen Blubberblasen ist anscheinend Aphrodite entstanden. He? Können wir uns holen. Ach, jetzt nicht so wie ein Schisser. He? Unglaublich. So. From the sea Collect. foam, Aphrodite rose, full grown, beautiful as that same pearl. I can't take this anymore. I can't Zeus, Gaia lied to you about how Aphrodite was born. Was? Oh yeah? Then tell me how it really happened. And Kronos, they fought, You can't be serious. Fell fell into into the the sea, That's because Kronos cut off his. You're sick, Prometheus. Do not talk to me. With Okay. the sea foam, Die Konversationen, die die einfach haben. Phoenix resolved to return to Aphrodite with the key to her freedom and the vault. Ich bin so doof manchmal. Unglaublich. So, jetzt müssen wir wieder retour. Ja, das wird jetzt ein weiter Weg. Können wir abkürzen? Oder wir galoppieren einfach am Strand entlang. Ich glaube, das sollte eigentlich auch funktionieren. Ja. Moment. Ja, da durch. Oh, ich glaube, wir sind ein bisschen weit weg vom Ufer. Oh. Wegen der Ausdauer habe ich ein bisschen Angst, dass wir das schon nicht überleben. Ich bin aus der Generation Moorhuhn und Worms Armageddon. Oh, Worms Armageddon. Ja, das haben wir auch gehabt. Das war so das Game bei uns in der Schule, tatsächlich. Alle wollten das immer in der Schule spielen. Die Leute haben sich richtig gestritten darum, wer jetzt am PC darf sein. Und ja, Solas, hey, danke vielmals für die Follow. Herzlich willkommen bei uns. Habe ich auf dem PC vom Vater abends gespielt. Ah, was, das habe ich auf meinem PC abends gespielt. Das habe ich der ersten Oberstufe meinen eigenen PC gebaut zum Gamen. Morrowind, World of Warcraft 2. Geil. Das war noch eine Zeit gewesen, nicht? Ja, jetzt laufen wir, also jetzt galoppieren wir hier einfach am Strand entlang, bis wir bei Aphrodite sind. Jetzt haben wir noch etwas vom Game. Ey, Cuba Libre! Moin! Wie geht's dir? Wie hast du es? Keine Angst, er ist nicht gestorben. Pilzli nehmen wir mit. Ich habe leider die Fähigkeit noch nicht, wo ich mehrere im Umkreis aufeinander sammeln kann. Jetzt da unten hat es auch noch Pilze. Guten Tag erstmal am Dienstag. Geht's dir gut? Wie hast du es? Hm. Oh. So. Das war voreilig. So, weiter geht's. Mal schauen, wie wir da kommen. Zum Hirsch. Jetzt nämlich der schwierig aus. Ah nein, doch nicht. Easy. Es ist genug flach, dass wir weiterreiten können. Nice. Ich habe auch noch dazu mal von der ganz Klassik Festplatte gehabt mit 2,3 GB. Hey, nein! Einfach 2,3 GB. Die Vorstellung. Hey. Heutzutage 2,3 GB. Das ist unglaublich. Heute hast du 2,3 Terabyte. Hey. Eieiei. Gehen wir hier noch irgendetwas? Oh, da oben ist Kristall. Ja, da noch. Gehen wir da rauf. Kristalle sammeln. Wo ist das? Habe ich das gesehen? Habe ich das gesehen? Das war, glaube ich, noch weiter oben, ne? Ja, probieren wir mal raufzukommen. Wird schon schief gehen. Ich würde gerne mal die Zeit erleben, wo ich das erste Mal einen Gameboy bekommen habe mit dem Pokémon Rot. Oh ja, gut. Oder, also ich habe ja, also bin erst mit der Nintendo 64 eingestiegen ins Gaming. Und, also das muss ich schon sagen, schon das. Ah, das waren die Zeiten gewesen, Leute. Das ist einfach nochmal ein ganz anderes Feeling. Ah, hier ist er. Irgendwie ist einfach Gamen damals noch so etwas ganz Spezielles gewesen, irgendwie. Man ist halt noch wirklich mit dem Lösungsbuch vor dem Fernseher gehockt und hat mit Kollegen diskutiert, so, oh, da ist irgendein Rätsel. Ah, da könnte ich mich raufporten, aber nein, nein. Wir gehen einfach am Strand entlang weiter, dann kommen wir auch zum Ziel. Unvergesslich, das glaube ich, der Cobra. Hände schön. Oh ja, ich würde mit dir tauschen via Link-Cover. Ach, wow, das ist... Was zum Simsala? Gengar, Geowaz und was schon mehr kommt. Wie sind 27 Jahre in diesem Franchise sind. 27 Jahre. Nicht schlecht, hä? Nicht schlecht. So, jetzt schauen wir doch, ob wir da mit der normalen Axt weiterkommen. Tatsächlich. Es funktioniert. Sind wir schon? Alle runtergekommen? Nein, sie sind nicht alle runtergekommen. Smoker, du hast mich angelogen. Noch lange nicht kommen alle runter. Entschuldigung. Das ist etwa so wie das Special Attack. Oh. Oh no. Können wir das umgehen, bitte? Ehrlich gesagt, nicht so Lust auf das. Ja. Wir schleichen uns dran vorbei. Tschüss, Amigos. Sorry, ich muss zu Aphrodite an ein Date. Ich kann jetzt nicht mit euch spielen. Könnt euch bitte selber irgendwie beschäftigen. Oh, oder wir gehen einfach dort runter. Das liegt eh auf dem Weg. Hey, hey, Moment. Nein, das war nicht der Deal gewesen. So. Hey, G-Bix Box. Guten Nachmittag, wie hast du es? Ich konnte zum Glück mit den Brüdern können machen, die auch einen bekommen hat. Aber mit Pokémon Blau. Cool. Also, da haben wir natürlich eine Kiste. Ah, oh, das ist eine Kampfarena, so wie es aussieht. Hä? Und was haben wir hier alles? Blitzerkiste. Ja, gut, Anfang. Also. Geheilt sind wir ganz. Ja. Oh. Ja, das wäre nicht der falsche Knopf gewesen, genau. Health is already full. Oh. Spannend. So, mal schauen, was uns hier erwartet an Gegner. Jetzt halten sich in Grenzen. Und ja, da ist Abgrund. Ich will da nicht unbedingt runterfallen. So. Kommt jetzt noch mehr von denen? Au, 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 hey! Ah, von hinten hast du dich angeschlichen. Geht's noch? Und da. Was ist der Ghetto? So. Das war spät gewesen. Ah, nein, gerade nicht verwünscht. Komm, bist du. So, kommen noch mehr? Wer will noch? Wer hat noch nicht gehabt? Da kommen sie noch. Ui, ui. Uhuhu. Ey. Das ist meine Attacke. Geht's noch? Ah. Ja, komm, bleib gerade am Boden. Ja, okay, ab! Perfekt. Ich muss mich ein bisschen erholen, Leute. Ich muss auch ein bisschen davonlaufen. Aber keine Energy mehr. Also keine Stamina. Einmal. Oh shit, da habe ich spät reagiert. Komm, komm. Hey! Ich bin nicht so fies, dass sie von hinten kommen. He? Okay. Ach komm. Spät gewesen. Jetzt. Ich komme gerade wieder zu euch, Leute. Ich bin gerade leicht abgelenkt. Ja, tipptopp geht's mir. Merci vielmals der Nachfrage. So. Schleichen, genau. Ja, ich meine, so machen wir das, nicht? So, jetzt gehen wir da den Hebel drücken, dass wir noch da rüber können. Jetzt können wir noch ein paar mehr Feinde. Oh yeah, cool. Oh, tschüss. Oh, what? Ey, Moment. Oh shit, no! Ey, wo sind die? Da, wo sind die? Also komm. Oh shit, shit, shit! Was ist das für ein Angriff? Ich glaube, ich muss einen nach dem anderen. So. Kommt das nicht gut. Uah. Und da! Ich wollte mich einfach grillieren. Voll Damage. Ah. No, meine Perle. Nein! Die sind einfach im Boden los versinkt. Das checkst du mich schon wieder. Wollt ihr mich einfach grillen? Schon frech. Komm, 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 komm. Oh, nicht gut. No! Shit! Mann, hey, ich wieder rauffliegen. Hey, jetzt hol ich ab! So. Geht doch. Hey, hey. Oh, jeez. Warum hat sie auch Flügel eingezogen? Mann? Ah. Egal. Hey, we did it! Yeah! Wir haben es fast schon beschadet überlebt. Ist das ein Brack-Kanal? Hey Chibi, das ist der brack.ch-Kanal, genau, der offizielle Twitch-Kanal von brack.ch. Das ist der korrekt. Cobra, merci vielmals und danke fürs Zuschauen und nochmal für den Raid. Mega cool, bist du da gewesen. Ich wünsche dir noch einen wunderschönen restlichen Dienstag und bis zum nächsten Mal. Denk dran, morgen um 3 ist der Troy wieder am Streamen. Das Game ist nur Singleplayer, oder? Yes, es ist ein Singleplayer-Game, das ist korrekt. Macht aber unglaublich viel Spass. Ich kann jedem, der es noch nicht gespielt hat oder der gerne Zelda hat und es noch nicht gespielt hat, wirklich wärmstens ans Herz legen. Das ist echt mega, mega cool. Also gut, schnell schauen, jetzt habe ich, glaube ich. Yes, die Kiste habe ich, gut. So. Und Chibi, danke vielmals für den Follow, by the way noch. So. Yeah. So, Schleudern. Gut, haben wir ein bisschen Abstecher auch noch gemacht. So. Moment, ich habe was gesichtet. Was ist denn diese? Ah, dort haben wir Dings. Oder nein? Nein, das ist etwas anderes. Was ist denn das? Jetzt möchte ich wissen, was das ist. Nein, das ist noch etwas anderes. Was ist das? Schon mehr. Entschuldigung? Sehr viel mehr. Ah, da ist etwas. Ah, so, okay. Aber was das ist, das fragt mich jetzt gerade. Oh wow, Jesus. Da ist etwas ganz nah. Oh, nein, doch nicht so. 500 Meter. Ja, das ist nicht so nah. So. Also, wir müssen noch etwas so umkommen. Ah, jetzt sind wir wieder hier. True, hä? Oh, wait. Hat es da gerade vibriert? No. Gut. So. Gehen wir zurück zu unserer Aphrodite. Hallöchen, Popöchen. You've returned, you sweet creature. Do you have the sea foam? Right here. Oh, aren't you good? Please, take my blessing for all your hard work. Blessing. So, liebe Leute, ich muss auch wieder los. Haben einen tollen Stream, hat mich gefreut, Steffi, mal Lupara in Berndeutsch zu hören. Fabi, ich wünsche noch einen schönen Rest. Mach's gut. Did it work? Yeah, Berndeutsch. Das ist schon der geilste Dialekt. Ne? Fabulous. Fabulous, oh. No, there's too many cuddly creatures that need my help. It keeps me awake at night, just seeing their little beaks and bright eyes. And those Ah, sie ist so whiny, sie geht mir so auf den Sender. Wet noses. Ah, nose. Ach nö. Dam, dam, dam. Race Zone. Ach nö. Boah, der ist so aggro! Ey! Chill, chill, chill! Oh mein Gott! Are you kidding me? Oh shit! Ey! Problem ist, wenn du einmal nicht hast können reagieren, dann kannst du sofort nicht mehr reagieren. Dann killt er dich einfach instant. Aha. Ah, shit. Ah, der Achilles ist das. Ah, shit, ey. Ey, sag mal, lass mich schnell da durchschnaufen, please. So. Oh, shit. Alter, aufgeben! Ah, ist jetzt schnell gegangen, du Holy! Okay. Okay, gut. Ja, er hat keine Lust mehr auf uns. Das ist gut. What I just like. happened? Typhon must not like you, though I couldn't possibly. Er hat sicher unser Gesicht nicht gern, so wie der Hermes. I didn't like your He face. sends one of his raids, and that raid delegates responsibility, as raids tend to do, to shades. So the warrior that just appeared wasn't really Achilles? Goodness, no! The true Achilles is far more dashing. Oh, you're telling me. He's hiding in a lair nearby. Until he's defeated, his shades will reappear on this part of the island. Is Das ist there ever wirklich, any oh, good das ist news? etwas von den mühsamsten Parts im ganzen Game. I'm able to move my roots. One of them was actually blocking Achilles' lair. Oh. I can't help but the other three raids, though: Heracles, Atalanta, and Odysseus. Oh, you know what they say? Bad things come in fours. No one Ist das so? says that. No one Ich wollte says sagen. that. Tough crowd. What about the root blocking Oh, wir your müssen gegen essence? Helden It's antreten. just that some people I care about have been turned into stone. So I'm quite keen to... Nope. Nope. For some reason, that route is still firmly in place. Thank you for your concern. But what matters is I can start delivering apples. All the animals will be fed in no time. Let's get to it. Thank you kindly for all your help. Many happy returns. But Oh I... yes. Cool. That Wir was haben sie können strange. befreien. I can't keep standing idly by. Sorry, I mean busy Hey, preparing Hermes. anymore. You have to bring Aphrodite back to her beautiful, snarky self before I go crazy. By Hermes. the gods, where did you come from? Was ist der Behind Hermes? you? Doesn't matter. Don't worry about me. Focus on finding another way to shrivel that root. So what? Saltier, more mythical water? Actually, wait. What about Aphrodite's tears? Didn't she cry at the death of Adonis? They'd be salty and powerful. You really know your stories, kid. Her I'm a tears storyteller. just might work. Wir spielen actually If you wirklich put einen them directly Storyteller, on the darum root, weiss ich so blocking viel. off her essence. Now, where did Typhon hide them? You should search the vaults of Tartarus nearby. There are three crystallized tears. All right. We have a plan then. Please hurry. Until Aphrodite is back to herself, who will I talk to about whatever this is that you're wearing? What's Entschuldigung? Wrong with what I'm wearing? And he's gone. Hermes ist einfach so charmant. Unglaublich. So, gehen wir zuerst zu dem. A real heal. So. Schauen wir mal auf der Karte, wie weit das Zeugs alles verstreut ist. Ah, das ist alles um unsere Götterhalle rundherum. Dann, oh no, das habe ich nicht wollen. Dann gehen wir nämlich zuerst einfach dorthin zurück. Ich finde das absolut fair. So. Hey Chibi, viel Spaß im Lurk. Mach etwas Sinnvolles. So, dann können wir hier nämlich auch unsere Sachen wieder upgraden. Beziehungsweise also, mal schauen, ob wir überhaupt etwas haben zum Upgraden. Haben wir sogar. Genau, machen wir hier ein bisschen mehr Defense. Wunderbar. Sehr schön. Ja, unsere Rüstung ist wunderbar. Dann, hier können wir unsere Tränke wieder auffüllen. Entschuldigung. Max, da. Haben wir etwas zum Upgraden? Yes, actually. Nice. Oh, wir haben 16 von diesen Dinger. Oha. Ja, dann nehmen wir einfach die zwei. Das ist für sechs Chunks. Das ist halt echt so ein bisschen. Wir haben nicht einmal so viel Leben. Wir haben nur vier. Aber easy. Ich spare die acht mal noch. Wie was spielen avec? Es League of Legends? Nein, das ist nicht League of Legends. Und ich werde auch nicht League of Legends spielen. Nö. So. Gut, dann haben wir das Upgrade. Wir haben auch zwei von diesen Dings, wie sagt man, Quests abgeschlossen, die sie von uns haben wollen. Hier haben wir noch Complete Regular Vaults. Okay, ja, das sind wir eh dran. Und Open Guard Chests. Ah ja, das kommt im Verlauf vom Game. Nice. Wir haben das ist ein neues Skin. Und ein neues Ambrosia. Wir haben sechs Ambrosia. Bringt das echt für ein Level up? Wir haben no Shards. Da können wir nicht upgraden. Da können wir auch nicht upgraden. Hier? Tatsächlich, wir haben genau gerade genug Shards für ein Health Upgrade. Nice! So. Das muss ich schnell schauen. Was jetzt vorhin anschauen? I'm here selling if you're buying. Keine Ahnung, ich weiß es nicht mehr. Das scheint nicht so wichtig zu sein. Genau, wir machen uns jetzt hier. Ich muss immer so rohen, welches das wir zuerst machen. Aber einfach mit dem da. Das ist am nächsten. Und sie ist so verstreut im Umkreis von einem Kilometer. So. Also, gehen wir mal schauen. So. Du nicht so, lass die Scharella sterben. Also, das nicht absichtlich. So. Da ist noch ein Dings im Weg. Quest Zone. Ah nein, da wird es der sein. Ja genau, der da hier. Fenyx carefully approached the vault guarded by boars. Boars not unlike the one that mauled Adonis to death. You sure Adonis wasn't bored to death listening to one Hey, of hey, your Entschuldigung. stories? Ah, ich wollte da rein. Tschüss. So, also. Ich habe Aphrodite ihre Tränen suchen. Was haben wir sonst noch? Eine Kiste. Eine aber nur. Die wird. Ist es nur die? Ist nur die Kiste? Okay, interessant. Da oben ist. Was ist denn hier? Gar nichts. Auch nicht. Okay. Ah, ja gut. Ah, okay, lol. Das wird witzig. Timing und so. Der steckt einfach fest. Oh ja. Es gelangt. Nein, es hat ihn wieder abgespickt. Eis! Der langt. Yes. Sehr gut. Okay. Ich denke mal, wir können einfach weiter. So. Da wartet wahrscheinlich das gleiche Spiel wieder auf uns. Oh, aber die sind ein bisschen härter. He? Das sind jetzt nicht nur Steine, sondern Eisenwürfel. Es gelangt? Nope. Ich weiß nicht, wo die genau her müssen. Jetzt vielleicht. Nein, auch nicht. Dort rauf müssen sie, okay. Oh, das hat nicht gedrückt, okay. Ah? Jetzt. Yes! Da kommt er schon. Hihi. Nice. Aha. Okay. Nochmal ein ähnliches Spiel. Oh yes. Das sieht schon lustig aus im Hintergrund. Oh, es bewegt sich natürlich alles auch noch. Ja, klar. So nicht. Ja, komm, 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 komm. Oh, es hat nicht gelangt. Das hat aber gelangt. Sehr cool. Nice. Wo muss ich her? Ups, habe ich geschaut. Ah, oh, Jesus, okay. Ich muss rauf. Zum Glück kann man auf diesen Dingern klettern. Das ist noch so von Vorteil. So. Timing ist aber. Nein! Hast du mein Timing gesehen jetzt gerade? Hey? Urgut. Entschuldigung, aber Profi-Level. So, und jetzt gehen wir schön da rüber. Also wenn das schon alles war, ist es sehr schnell gegangen. Warum befürchte ich aber gerade, dass ich die Kiste vergessen habe? Here, Phoenix found the tear that marked the tragic final moments of Adonis. Wait. The love Aphrodite felt for him Kiste ist da would never die. All right. She was sad. I get it. No! Ich habe das Gefühl gehabt, bei so Rätseln mit der Kugel mehr Glück, wenn sie dort landet, wo sie sollte. Das ist immer so, das ist definitiv so. Aber no! Leute, ja, I guess, wir müssen nochmal dort rüber. Ich habe vergessen, den Abstecher zu nehmen. Aber zum Glück hat sie keinen von dem schwarzen Nebel. Der killt einem nämlich immer instant. Also, das kommt gut, kommt gut. Wir sind da schneller wieder draussen, als ich blinzeln. Trust me. Warum habe ich das einfach übersehen? Hä? Hä? Gehen wir da rein. Wait. Ist das alles? Okay, das ist schon gerade ein bisschen wenig. Ich habe schon ein bisschen mehr erwartet. Aber ja, it's fine, I guess. Ich winke Kiste, optimistischer Sprung. Was optimistisch? Hast du gesehen, wie perfekt das der abgemessen war? Nicht optimistisch, selber optimistisch. Hey. Hallo? So, jetzt bist du einfach da wieder retour. Wo kommen wir am besten her? Hier. So. Es geht natürlich nicht überall. Das ist tatsächlich so. Nicht in allen Tartaros-Gewölben kann man das so machen, weil, ja, eben, weil sie vielfach auch mit diesen Dings gespickt sind. Wie sagt man? Da die, eben da der krisselige rote Nebel, der rot-schwarze Nebel, der hat es jetzt hier eben nie. Darum bin ich gumpet, sonst wäre ich auch nicht gumpet. Aber meistens hat es um den überall, bei solchen Situationen. Und hier nicht. Darum habe ich gefunden, es ist easy, ich gumpe jetzt einfach. Also deine Ausdauer hat es nicht so optimistisch gesehen wie du, aber ja, geschafft ist geschafft. Mal sicher, das ist alles 1:1. Perfekt, sekundiös timed gsi. Nicht anders. Zweifelst du an meinen Skills, Smoker? Wie ernst? So. Let's go! Frame perfect berechnet, Mensch. Exakt! So sieht es aus. So, also. Der erste Tartaros-Dings mit der ersten Träne ist geschafft. Wären noch zwei. Aber ja, bei diesen Kugeln habe ich auch das Gefühl, es ist mehr so ein bisschen, ja, Zufall, Glück, ob du gerade triffst oder nicht. Ah. The vault guarded by boars did not best our mortal hero. There's that smile again. Wildschwein, Bären, das sind die gemeinsten. Schau mal das Aggressionslevel an. Ich meine. Oh, that's when I'm enjoying myself. Tschüssikowski! So. Ich frage mich gerade, haben wir irgendetwas in der Nähe auf dem Weg? Ja, hier eigentlich. Eigentlich könnten wir den hier an. Eigentlich könnten wir schnell den Abstecher zum Ambrosia machen. Sehe ich das hier auf der Karte schon? Nö. Das ist sicher noch die falsche Richtung. Ist das da unten? Nein, das ist schon irgendetwas. GG, thank you. Aber wir sind auf einem guten Weg. Ah, shit. Das ist kein Switch-Controller, Steffi. Das ist Xbox-Controller. Das A ist unten. So, wir gehen zuerst daher, dann daher und oh, daher könnte man eigentlich auch noch gerade. Genau. Wir machen diesen Weg und dann gehen wir da rauf. Genau. Ich muss jetzt nicht mehr reagieren. Ey, Jasmin! Wie hast du es? Schön bist du da. So, schauen wir mal. Hier bei den Bären kurz schnell die ignorieren. Ich will nur schnell das da hier. Genau. So, schleichen wir wieder mal dran vorbei. In dem sind wir gut. So, next stop Ambrosia, würde ich meinen. Soweit, so fein, nebenher arbeiten. Das ist doch immer gut. Arbeiten und nebenbei einen Stream laufen. So. Oh, der erste ist mitgekommen. Nice. Cool. Dann gehen wir jetzt wieder rauf. Video Nintendo Xbox PS Controller Schema. Ey, es ist so schlimm. Jedes Mal ist es anders. Jedes Mal. Genau, hier. Hier ganz in der Nähe. 200 Meter. Nein, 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 nein. Du ignorierst uns jetzt einfach schön, okay? Du uns jetzt hinten nachher. Ist Hey, da nicht wollen. Ah, hier. Hey, Leute. Tschüss, Leute. So läuft das. Oh. Noch besser, streamen zum Arbeiten. Ja, das ist natürlich die optimale Kombination. Everyone stream, nicht wahr? So, was haben wir hier? Was passiert hier? Ah, Kugeln. Und hier? Ah. Und nachher? Ah, ich muss drauf bleiben. Ja, wäre ein Vorteil. He? Und jetzt? Ah, es ist allein. Nice. Das Schlimmste ist einfach das A und B durcheinander bei Nintendo und dem Rest. Absolut drum. Hey, was ich mir eins vergreife oder den falschen Knopf drücke, wo es einfach jedes Mal anders ist. Also das ist der, das ist... Oh, das Ding. Aber jetzt nicht so schwer irgendwie, finde ich. Oder? Also, I mean... Ist ja dran schwierig? Nix, I guess, oder? Oh, und das. Oh, that's it. Moment, bevor ich jetzt den ganzen Weg nochmal doppelt muss machen. Jetzt ist schon irgendwo eine Kiste. Wir haben eine Kiste. Das heisst, die wird wahrscheinlich dort sein, da wo das Lichtsäulen ist. Exakt. Und der Rest ist dort oben. Gut. Wir sind auf dem richtigen Weg, Leute. Echt, dass ich es gesagt habe. Gibt es einen Bonus fürs Team, wenn du bestimmte Followerzahl erreicht hast? Schön wär's. Aber was ich dir kann sagen ist, wenn wir eine gewisse Followerzahl erreicht haben, dann dürfen wir nächstes Jahr weitermachen. Der Druck steigt. Also Moment, das ist was. Okay, und das ist auch wieder das. Okay. Hä? Wo führt das her? Da hat es keinen. Also, bleiben wir mal da drauf und schauen, was passiert. Ah, oh! Ah! Ah, okay, gut zu wissen. Probieren wir das nochmal. Der Kugeli. Also. Ah nein, das ist der falsch. Der da hier. Ah. Aha, aha. Schaffst du es? Falsche Seite. Ernsthaft? Das ist jetzt dort einfach runtergefallen. Jetzt sind wir da wieder bei dem Schema mit dem Glück und so. Habt ihr das gesehen? So geil. Aber jetzt, komm. Ist ein bisschen zu schwierig. Oh, oh. Jetzt, oh, um eine Ecke rum. Ja, du schaffst es. Oh, jetzt schnell dazu machen. Ui, sonst geht die Kugel wieder ins Jenseits raus. Was ist jetzt passiert? Jetzt haben wir was geschafft, genau? Eins von denen. Okay, das haben wir geschafft. Und was ist da? Was macht das? Das ist die Kugel dort hinten. Ha. Also. Geht auf die andere Seite durch. Also. Haben wir hier. Das hat nichts mit dem zu tun. Okay. Ja, das war schlecht gewesen, ja. Denke ich mal. Also da. Das ist halt so ein bisschen fies. Manchmal sieht man halt nicht so ganz, wo das da so durchgeht. Ein bisschen weit weg, das Ganze. Oh, das war eins zu viel gewesen. Aber jetzt. Ja, du schaffst es! Go, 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 go! Go, go, go! Ja! Das Kugeli kommt! Das Kugeli hat es geschafft. Sehr schön. Zum Glück können wir da so schön rumturnen. Etwas zum Besten an dem ganzen Game. Man kann überall her. Bitte drücke X. Ja, das ist wirklich ein sehr gutes Beispiel. Oh, wir haben eine neue Ausrüstung bekommen. Aber nicht so eine schöne, die wollte ich nicht anlegen. Ja, gerne schöne Ausrüstungen. Jetzt muss ich schauen, dass ich da wieder gesund zurückkomme. Aber ja, das ist kein Problem. Sehr schön. Gut. Jetzt haben wir das auch schon geschafft. So schnell geht das. Das soll doch die EU mal ein Wort sprechen und Controller-Layout vereinheitlichen, so Sprichwort USB. C. Ja, absolut. Da bin ich ganz bei dir. Ja. Wer kennt sie nicht, die berüchtigte Lumsch-Taste? Was für Lumsch-Taste? Was Lumsch? Was ist Lumsch? Das ist ja eben genau das extremste Beispiel. X gibt es auf jedem Controller. Es ist jedes Mal an einem anderen Ort. Mhm. Beim PS ist es wo? Ich glaube, es rechts, oder? Rechts ist, glaube ich, der PS-X-Button. Kann ich nicht so mitfühlen als Consolero, aber die gestern auch erstaunt gewesen, dass meine PS5 mit der Samsung TV Fernbedienung kann bedienen konnte. Du hast deine PS5 mit der Samsung Fernbedienung können bedienen. Das ist natürlich auch nochmal sehr interessant, ja. So, jetzt muss ich auch gleich nochmal schnell. Was, du kennst Lumsch nicht? PSX ist immer um. Immer. Ich habe eben keine PlayStation. Also ich habe einen Controller, aber ich spiele es nicht. Ah genau, wir wollten einen Abstecher hierher machen. True. Ich spiele keine. Hey, schau mal, deine Kollegen. Hallo Freunde. Ich habe tatsächlich nur einen Xbox-Controller und Dings. Nintendo. Moment. Hä? Hä? Wo ist jetzt das? Ah, es ist genau unter uns. Interesting. Aha. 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 So ist das. Ich treffe einfach gar nicht. Oh, das war sehr viel zu früh. Schöner Moment. So, kommt schon nochmal. Ach komm jetzt, noch einen. Ist das nicht ernst? Komm! Machen wir Cheater-Pfeil. So. Ist einfacher. Lass mal Links posten. Nein, ich glaube, es geht nicht. Links werden automatisch ausgeblendet. Das ist YouTube nach Lumsch-Tasten suchen. Okay, ist gut. Ich schaue mir es mal an. So. Hallo. Oh, der ist schon weg. Ah! Ey, es schießt schon mit Speer nach einem. Schon ein bisschen skandalös. Mega gefährlich ist das. Was haben wir echt da für ein Rätsel oder überhaupt irgendetwas? Oh, ja, super. Wie kommt echt da rein? Das ist jetzt so die Frage. Komm rauf. Irgendetwas wird dort hinten sein. Irgendetwas. Die ich übersehen habe. Es muss fast irgendetwas hier sein. So. Du meinst einfach links umschalten, oder? Statt links Shift. Ach so! Ah ja, easy. Ah, wisst ihr was? Ah nein, doch nicht. Mann! Sag mal, das ist da oben drauf. Hä? Was ist denn diese? Ah. Warum du machst komische Sachen? Das ist ja nix. Das ist ja nichts weit und breit. Was ist das? Ja, Vogel, ich bin ganz ihrer Meinung. Schönes Zeichen. Hä? Ah! Wait. Ich glaube, ich habe etwas gesehen. Ah, die Halunken. Halunken sind alle zusammen. Hure frech. Okay. Sind die so? Ah, oh. Also doch ein Rätsel in diesem Fall. Aber darum hat es da Feuer. Und darum hat es dort die Säule. Seht ihr, ich war gar nicht so falsch gewesen. Meine Logik hat eingeschlagen, aber das Game hat mir ein Schnippchen geschlagen. So. Ja, seht ihr? Perfekt. So. Wie so oft ist halt eine Computerübersetzung in Games nicht immer das Beste und hat ein paar Streamer ratlos zurückgelassen mit der Lumstaste. Links Umschlag, ja. Umschalt, ja. Das kann ich sehr gut nachvollziehen, tatsächlich, ja. Vielleicht bin ich auch einfach gewandt, ein bisschen outside of the box zu denken. Jetzt habe ich noch nie Mühe gehabt. Ausser vielleicht noch ganz früher, was geheißen hat, drücke L3 auf der PS. Oh Gott, L3. Das ist links irgendetwas. Nein, das darfst du gerne. Rufst du? Einfach geradeaus, bitte. Danke. Weisst ja, was Schaffhausen am Stadttor steht? Nein, keine Ahnung. Was steht dort? Erleuchtet uns. Klär uns auf. Oh, wow, jetzt haben wir schon wieder eine neue Rüstung. Müssen wir wieder langsam schauen, was wir so für Ausrüstung haben hier. So, jetzt haben wir da. Och, nö. Ja! Zeitpunkt für uns. Oh. What? Das ist dort oben. Ah, aber. Sehr gerade. Ich glaube, dort eine Abkürzung können. Also Abkürzung in dem Sinn. Nicht eine Abkürzung, aber es wird uns geholfen. Nicht wahr? Leck, bin ich alt. Also, ja, Streamer sind Streamer im Herzen. Man merkt noch oft, dass deren ihre PC und Games-Know-how sehr beschränkt auf ihr Aufgabengebiet. Hey! Aber ja, logisch. Ich meine. Ne? Ist doch meistens so, nicht? Wer will es mir erklären? Was wegen L3 meinst du? Oder warum? Wer will mir was erklären? Über wollen wir nicht per se. Oh, dort einer brennt. Okay. Wir wollen eigentlich dort rauf. Dort wartet einfach ein Bär auf uns. Oder was ist das? Ein Löwe? Excuse me, der blitzt. Ach! Ach, ich glaube, es sieht ein bisschen nach Legendary aus, im Fall. Ich glaube, das lassen wir mal lieber. Irgendwie habe ich gerade nicht so das Bedürfnis, gegen eine Legendary zu fighten. Ich rede von hauptberuflichen Streamer, Steffi. Ach so, okay. Und ja, klar, ich meine, schlussendlich hat eben jeder sein Aufgabengebiet. Das macht aber auch durchaus Sinn, nicht? Also Aufgabengebiet. Einfach, ich meine, du könntest jetzt auch schlecht irgendwie bei einem anderen Job go Leute beraten. Nehmen wir mal an, du weisst auch nicht sonderlich viel über Schuhe zum Beispiel. Also du könntest jetzt auch nicht Leute zu Schuhe beraten, I guess. Ich finde es voll okay, dass nicht alle Streamer gerade alles wissen. Streamer sind auch nur Menschen. Und auch nicht alles wissende Wesen. Lappi, tun die Augen auf. Oh wow, das kenne ich. Von wo ist das? Oh, irgendein Streamer hat das amigs gesagt. Oder nicht? Aber es kommt mir auch bekannt So vor. Typhon corrupted Ah, the ja, das ist schon ein Nemean lion Legendary. after that jock Heracles skinned it. You know when Heracles couldn't slay it, he strangled it with his own hands? Sounds about right. Aber eben auch der, Unleashed the lion to torture mortals. Mache ich gerne zu einem anderen Zeitpunkt. Sometimes that woman Und wie gesagt, wo bin ich überhaupt? Ich bin komplett irgendwo im Zeug raus. Also, das ist Legendary, den schauen wir später an. Wir porten uns jetzt. Falsch. Wir porten uns jetzt zurück in die Halle der Götter, das geht nämlich ein bisschen schneller. Ah, auf dem Schaffhauser Stadttor steht das. Ach, darum kommt mir das bekannt vor, okay. Ist bei diesem Game noch hilfreich. Was? Lappi tut die Augen auf? Ja, definitiv. Es ist überall hilfreich im Fall. Im gesamten Leben. Das kann er schon mal sagen. So, oder nicht? Du schaust nicht oft Streamer zu. Schwer zu erklären, was ich meine mit dem Aufgabengebiet. Du, Lotta, tatsächlich, durch das, dass ich selber auch noch nebenbei streame, komme ich echt selten dazu, auch noch andere Streamer im Streamen zuzuschauen, leider Gottes. Ich würde gerne ein bisschen mehr, ein bisschen öfters zuschauen. Aber ja, leider schwierig. Allein von der Zeit her. Allein von der Zeit her leider schwierig. Das ist ein nettes Bärli. Netter Bär. Oh, wir müssen eh runter. Das ist auch da unten. Alles da unten. Ah. Oh wow, ich kann mich erinnern. Jupp. Oh no, der war gemein gewesen. Aber hey, Ambrosia. Typhon had For free. cruelly left the tears Aphrodite Das ist cried auch ein for her lost Legendary. love in the very place Adonis was locked away from her. Das ist ein Legendary. Go, boy. Boo-hoo, please. Er ist aber ein Streamer, aber ja, kommt bei mir. For nearly a month, and let me tell you, it's slayed. So that's where you were during the Typhon attack. I Nur had to sample gelästert. the new Lethian wine vintage. Hey, eure Lästertanten hier, unglaublich. I kept forgetting Das to sieht leave. mir ein paar, hey. Noch weiter. Ich will nicht noch weiter, aber to be honest. Nein, wir gehen jetzt rein. Mal schauen, was da auf uns wartet. Schönes. Ich kann mich natürlich, also eben, wie gesagt, ja, das Game ja schon gespielt. Also ich kann mich erinnern, dass ich da irgendwie war. Ich weiß aber nicht mehr genau, was ich muss machen muss. Da geht's runter. Ah. Ah. Da ist der eine Button zum Drucken. Activate. Oh ja, das war immer lustig, hier wieder raufzukommen. Ah, das weiss ich noch. Beim ersten Mal spielen bin ich hier so verzweifelt gewesen, wo ich einfach das Gefühl hatte, ich komme nicht mehr rauf. Ich habe das Game neu gestartet. Beim letzten Save Point. Genau. Und zwar. So. Einfach ist das. Next one. Was ist da was? Ah. Oh. Oh. Schaffen wir das? Knapp daneben, okay. So. Geschafft. Ah. Ist das da hier an? Alles klar. Da ist der nächste Button. Zum Drucken. Ah. Ist noch etwas? Nö, da oben ist nichts. Okay. Ah, da ist noch. Schlau. So. Hey, das sind so Halunken teilweise im Fall. Wobei, was haben wir jetzt da? Ah! Oder? Nein. Oh! Tipptopp. So. Ich glaube, das war alles gewesen, hä? Oh ja, das klingt gut. Ab in Tartaros. Boah, ich weiss, also das muss ich wirklich sagen. Als ich das erste Mal hier war, bin ich fast verzweifelt. Weil es wirklich, wenn es nicht so ein bisschen eine Ahnung hast, dann, boah, schwierig. Also er kommt bei mir wahrscheinlich davon, dass ich sehr gerne Logik-Puzzles mache und schon ziemlich viele verschiedene Games gamet habe. Und Programmierer sein hilft vielleicht auch noch. Programmierer sein hilft auf jeden Fall. Also muss ich schnell schauen, da ist irgendwie etwas. Oder? Was macht das dort unten? Ja, spannend. Oh no! Das ist so ein Dings. Und gegen Schluss muss man sich das, glaube ich, dann merken. Also die zwei. Nicht die zwei. Ah. Hä? Hat es eine bestimmte Reihenfolge? Ah, das ist einfach. Ah, das ist. Okay, sie. Ups. Voll gegönnt. Also, es sind die Eisigen, die aus Eisen bestehen, die müssen wir betrachten. Die habe ich übrigens vorhin gemeint. Seht ihr da die roten Nebelfusseldinger? Die killen einem instant. Also beziehungsweise sie entziehen einem alles Mana. Problematisch. So, also sind wir die zwei. Einmal. Zweimal. Dann haben wir. Oh, Scheiße. Die drei. Und noch das. Genau. Ja, vielleicht Heiltrank nehmen, wäre auch nicht schlecht. Den richtigen Weg finden wäre sicher auch nicht so suboptimal. So. Nein, was mehr gemeint, man sollte sein Arbeitsmittel den PC gut kennen und nicht nur OBS streamen. Ja, wobei ich muss sagen, ich bin jetzt auch nicht hure der Computer-Crack. Also, ich bin froh, wenn ich meinen PC nicht selber zusammenbauen muss. Wirklich. Also, ich meine, ich streame gerne, aber ja, ich muss sagen, ich bin ein bisschen Fan, sorry, wenn ich das so sage, von Plug and Play. Ich habe es gerne, wenn es einsteckt und es funktioniert. Wenn ich dann noch Zeugs muss rumbasteln und Zeug und Sachen, dann nervt mich das dann schnell mal. Ich bin zu ungeduldig bei so Sachen. Lernprogramm für Lehrtochter vorbereiten, die in unserer IT-Abteilung arbeiten. Also gut, zum nebenbei ein bisschen Stream hören. Ah, fair. Das ist doch gut, Smoker. So, genau, jetzt. Ah, shit. Das ist da, wo wir uns müssen Sachen merken müssen. Nur, wo war das jetzt gewesen? Ah, das war dann gewesen. Also, oh Jesus. Also ganz links. Rechts. Ah, nichts zum Schreiben da. Da muss ich auch schauen. Also. Schwingen. Schwingen. Nach rechts. Vielleicht kann ich es merken. Mal schauen. Vielleicht aber auch nicht. Aber manchmal ist das Gedächtnis von einem Goldfisch. Wenn man da noch muss ausweichen. Also, wie ist es jetzt gegangen? Shit. Ah, fuck. Aber ich darf noch eins runter, hä? Okay, gut, noch eins runter. Nein, eins überspringen. Ah, yeah. Oh shit! Oh, da habe ich nicht gesehen. Ey, ey, ey! Moment! So, hier und da und ah, schnell weg! Hier verwischt mich hoffentlich niemand. Ah, sie sind fertig. Gut. Jeez. Also. Hey, ja. Ah, hier ist die Kiste. Jetzt haben wir das Gleiche nochmal hier mit. Wo ist es? Ah! Da. Ey, nein, so gemein. Also. Frag, ist es spiegelverkehrt? Oder ist es? Ah, das war falsch gewesen. Okay. Also. Also das hat gestummen. So, so. Hä? Okay, aber das ist spiegelverkehrt. Das ist so. So. Hä? Auch nicht? Also es ist nicht spiegelverkehrt, ich meine auf dem Kopf. Hä? Hä? Also es. Jetzt bin ich ein bisschen irritiert. Was kann sein, dass du vergessen hast, dass du die viel schneller und langsamer kannst machen während dem Steuern? Donato. Wir sind Early Game. Ich kann das noch nicht. Aber merci, dass du mir erklärst, wie das Game, das ich durchgespielt habe, funktioniert. Oh, das irritiert mich, wenn die zwei ja stimmen. Muss ich da zuerst durch, oder was? Nein, auch nicht. Hä? Also, das stimmt. Und das stimmt. Also, das wissen wir schon mal. Hm? Also. Das heisst, es ist wirklich unten. Aber hä? Kannst du auch zuerst das und das machen? Und erst das jetzt. Spielt die Reihenfolge ernsthaft eine Rolle? Jesus Christ. Oder noch nicht freigeschaltet. Exakt. Grüssel oder Güsselding? Hey Smoker, viel Spaß im Lurk. Schön, bist du da gewesen. Bis zum nächsten Mal. So. Ich kann auch noch nicht schneller fliegen, wie du vielleicht bemerkt hast. Donato. So. Ah, das kann sein. Ich habe gemeint, es hat von Anfang an freigeschaltet. Nein, das kommt recht spät sogar. Das kommt sehr, sehr spät. No tear weighs so So, heavily as a also. Tear of love, and so no tear had ever been as heavy as Jetzt haben wir die this. zweite Träne. Hä? So. Bist aber auch nicht hauptberuflich Streamerin, da kann ich das voll nachvollziehen. Das ist so. Ich bin nur nebenbei Streamerin. Nebenberuflich, sagen wir es so. Aber hey Donato, wie geht's dir? Was tust du so? Wie war dein Wochenende gewesen? Nice. Fenyx could have sworn the tears Aphrodite shed in grief for Adonis somehow weighed heavier when brought out of the underworld. So, irgendetwas haben wir da noch. Oh, irgendetwas da unten. Hä, ist das? Nein. Das ist nicht einfach unten. Das ist sonst einfach noch irgend. Oh, wait. Dort ist noch mehr. Oh shit. Nein, das ist wirklich nicht weiter unten. Das kann nicht sein. Oh ja, was haben wir hier noch Schönes? Man wird immer so schnell abgelenkt bei diesem Game, wo es einfach so viel Zeugs zu machen gibt. Hey, Wahnsinn. Okay, wir haben hier kleines Rätsel. Komm ich so weit? Yes. Nicht so ein schwieriges, aber es muss gemacht werden. Oh. Ah, der kommt jetzt nicht mehr her. Fies. Gut, dann legen wir das einfach ein bisschen näher hierher. So. Fang nicht kaputt, okay, nicht runter. Dankeschön. Das ist immer so der grösste Frust, wenn das Zeug kaputt geht oder wenn es runtergeht. So, no! So, was kommt da her? Jetzt suchen wir noch das dritte Steinchen. Kieselsteinchen, da ist eins. Ja, das Vordere hat so da, aber ist okay. Ah, falsche Richtung. Da. Dididididi. Mal schauen, was da innen ist. Ist dunkel zuerst mal. Oh. Eine Schatztruhe. Wochenende, auch ein bisschen chaotisch. Was? Wochenende war ein bisschen chaotisch gewesen. Aber sonst ganz gut, danke. Wieso chaotisch? Was hast du gemacht? Okay, das war nur eine kleine Kiste gewesen. Aber nicht weniger wichtig. Nicht wahr? Okay. Jetzt ist die Frage. Kommen wir hier einfach so raus? Ich denke es schon. Raum. Jetzt so weiter hinten. Aber ich glaube, es ist. Oh, ich würde eigentlich schon ganz gern. Ah, das ist ein Achilles leer. Nein, wir wollen. Ah, wait, das ist gerade hier. Am Hermes. Wenn wir das so schnell machen, am Hermes seine Challenge. Ich weiss zwar nicht, schnell, dass man das, also ob ich es schaffe. Wobei, wir sind hier noch im Gebiet von Aphrodite, also im ewigen, wie heisst es? Wait, wo ist das jetzt? Ah, das ist jetzt oben. Ah, dem. Im ewigen Frühling sind wir. Im Tal des ewigen Frühlings. Von dem her sollte man es eigentlich ja schaffen. Und da sind eigentlich die ganzen Challenges noch ein bisschen einfacher. Lift. So cool. Also das Management gewisser, ah, scheiße. Kollege ist einfach nicht so gut, was dann zu viel hin und her führt. Aha! Ja. Da ist ein Mond. Da ist hier ein Mond. Eine Nachttruhe. Muss auch, hä? Fuck, ist die schwer. Nee. Nicht zu fest zurück, bitte. So. Ah, drum chaotisch. No! So, komm, komm, komm. Hey! Oh, das bringen wir jetzt also schon noch auf. Täusch mich nicht. Frag mich gerade. Darf man das echt? Ah ja. Komm, komm, du schaffst es! Ja! Oh, er schwebt sogar. Holla. Und jetzt? Was ist passiert? Wo ist etwas passiert? Ja, aber wie schön ist das? Es schwebt einfach. Ah! Ah, jetzt ist das aufgegangen da. Okay. Und es sieht aus wie die Hermes Challenge. Oh boy, wo müssen wir durch? Dort drüber müssen wir. Ah! Das ist halt so das. I mean, das würde so viel einfacher sein, wenn wir schon könnten sprinten in der Luft, hätte ich fast gesagt. Weil wir können in der Luft nämlich noch nicht schneller sein. Ja, genau das meine ich. Oh, es hat gelangt. Hure knapp gsi. Aber es hat gelangt. You know who's a real freak? The moon goddess. Huh? Selene fell in love with Endymion while watching him sleep. So she asked me to make the shepherd sleep eternally so Das nehmen wir she could watch natürlich him mit. forever. You didn't do So. It, right? I might Ja, hör auf schnurren. Gut, wir tun uns jetzt hier wieder zurück porten. Nein, da. So. Genau. Und anschließend gehen wir noch die dritte Träne holen von Aphrodite. Ich hoffe, dass es nicht allzu lang geht, dass es nicht allzu lang muss If you're buying. Überziehen hier. Aber ja, viel später können anfangen mit Streamen, weil ich zuerst das ganze Zeug haben müssen installieren. So. Also. Aber so gäbig, dass es mittlerweile Cloud Gaming gibt, beziehungsweise dass man Games kann einfach online speichern und echt jetzt du nicht so, passiert dann nichts. Online kann speichern und einfach auf einem anderen Gerät kann fortführen. Das ist so praktisch. Hey, das hat man sich früher nicht können vorstellen, wenn wir schon so bei alten Zeiten und so sind. He? Oh, wait. Das ist nicht die gleiche. Ich glaube, da sind wir noch nie gewesen, oder? Hello, Friends. Der sieht anders aus als der Friend, den ich hier schon habe. Hello. Are you friendly? Don't be scared. Ha! Cypress. Nice. Stichwort Level Codes. Muss mir auf die Sprünge helfen. Mit Level Codes. Wait. Ah, der ist da oben. Ich glaube, da komme ich noch nicht rauf. Ich glaub, es noch. Wobei, wir haben ja mehr Tränke. Können wir ja auch brauchen. Für etwas haben wir die ja. Schauen. Wieder zu alt, F. Ja, definitiv zu alt. Sorry, Smoker. Nein. So. Schnell. Truck. Ey. Ernsthaft hier rundherum klettern, das gibt's doch nicht. So. So, Questgebiet ist auch gerade hier in der Nähe. Ich frage mich, ob das gleich ist. Nein, nein. Jetzt sind wir Quest Zone. Sag nicht, das ist noch mit einem Rätsel verbunden. Ja gut, würde mich aber auch nicht wundern, ehrlich gesagt. Ah, the smelliest of festivals, totally appropriate for Adonis. He didn't belong with Aphrodite. She was Ja, wir better sind than zuerst da rein. Adonia was a celebration of women's self-expression. Ah, wir They müssen would Kohl dance on the finden. rooftops, bringing scented plants like fennel Drei, and hä? cabbage to their parties. Drei von In the diesen spirit of Kohldinger. Adonia, isn't it Aphrodite's choice who she loves? Also. Not when it's rotten, like Not that when it's smell. And yet, the women of these villages let it waft ist einer. From the rooftops, year after year. Maybe the freedom to make the choice is what matters. Bro, die Steinstatuen, die ist so im Weg. Also, den ersten Kohl haben wir gefunden. So. Gut. Du spielst den Level durch, am Ende des Levels kommst du einen Code angezeigt über, wo du kannst weiterspielen nach einem Neustart. Pff, ernsthaft? Wow, das habe ich nicht mehr erlebt, nein. So, wo haben wir sonst noch? Ah, dann ist noch ein Kohl. Ja. So, den nehmen wir mit. Und sonst noch Kohl. Dritt. Ah. Beziehungsweise jetzt brauchen wir ja noch zwei sogar. Also. Also. Ist nicht ganz das Gleiche natürlich, aber die sind auch Eh bei Spielen gewesen, wo du keine Items und Equipment kannst haben. Also ist es wieder ziemlich das Gleiche gewesen. Ah ja gut, dann geht's ja noch. Aber gleich, ich meine, dass es überhaupt so etwas gegeben hat, ist eigentlich schon relativ fortschrittlich gewesen, nicht? Oh. Da ist einer. Ah, dort hinten ist noch der letzte. Nein, bleib hier! What was that? Nein, nicht da. Kohl, kein Stein. Nicht ganz das Gleiche. So. Sega Gamecast war einfach das beste Speichermedium gewesen. Ich weiss grad nicht mehr, wie sie das Ding genannt haben. Wo sogar kleine Minispiele hast können drauf zocken auf dem Weg zum Kollegen. Oh, nicht schlecht. Ah, da ist schon. Hier. Ah, oh. Wait. Das war schon alles gewesen? Ah ja, tatsächlich. Ich hab gemeint, es fehlt noch einer. Hat in dem Fall einen übrig? So einen Kohl. Interessant. Auf die Gefahr hin, dass ich wieder fast der Einzige bin, der den noch kennt. Ach, Smuggler. Ah, da bist du mir sympathisch. Hier ist die Ruhe und da oben ist Dings. Oh, da ist nochmal eine Truhe, oder was ist da? Was ist da? Well, we will find out, I guess. Nein, remove Pin, danke. Ah, das ist, okay, das wird wahrscheinlich Tränen sein in diesem Fall. Gut, also was haben wir hier? Einfach so Truhen, okay. Was haben wir hier? Zwei Truhen. Ich gehe mal davon aus, dass ich denke, dass man das ein bisschen schiebt. Was geht da so? Machen wir das nicht unnötig kompliziert hier, hä? Oh. Niemand will gerne unnötig kompliziert, Leute. Niemand! Oh. Nicht so kompliziert, wenn es so einfach geht. Aber wenn ich es recht im Kopf habe, wir nehmen jetzt sicherheitshalber mal so eine Kiste mit. Du hast von denen zwei nochmal. Gut. So. Ziehen wir die mal hierher. Oh, langt das echt? Ja. Nehmen wir sie wieder mit. Vielleicht gescheiter. So dazu muss man öfters mal Kisten mitnehmen. Schaden tut es nämlich auch. Ja, voilà, schau, da ist es schon. Das ist der Grund, warum ich die Kiste mitgenommen habe, liebe Leute. Da, voilà. Das da, die sind da. Ist nicht immer notwendig, aber am Anfang eben schon noch. Jetzt ist die Frage, wie? Da rauf und was ist da oben und muss ich überhaupt da rauf? Ist da irgendetwas? Ah, die Kiste ist... Oh, Scheiße. Das Problem ist... Oh Gott. Ich glaube, für das brauche ich mehr als eine Kiste. Kann das sein? Ich glaube nicht, dass ich das einfach so... Ah doch, easy. Warum mache ich mir eigentlich so viele Gedanken? Es so einfach ist. One-Eyed Giant Helm. Nice. Ich muss dann mal schauen, was die ganze Ausrüstung da bedeutet, die wir da bekommen haben. Also was ich kann. Ich bin noch gar nicht schauen. Wir haben ein bisschen neue Ausrüstung und so bekommen. Von dem her müssen wir mal güchseln, ob da etwas ist, wo besser ist als das, was ich jetzt an habe. Ich habe einen neuen Helm bekommen, von dem her. Ein Helm ist immer nice. So, das ist die letzte Träne. Deep within the vault, Fenyx found one of the tears Aphrodite shed over Adonis. I really don't think Adonis was worth all this crying. He was just a pretty face. Just a pretty face. Er ist so fies. Ja. Hat auch noch nie richtig geliebt. Sniff. Ja, okay. Sicherheitshalber. Aber da. Oh, wow, shit. Wait, no. Wir müssen die Kiste mitnehmen, ernsthaft. Also, nehmen wir die Kiste mit. Das habe ich schon gehofft, dass wir sie nicht mehr brauchen, aber ja, weit gefehlt. Die Frage ist, wie viel brauchen wir? Langt doch eine? Oder müssen wir beide mitnehmen? Nehmen wir sicherheitshalber mal beide mit. You never know. Ja, jetzt komme ich nämlich über ohne Problem. Einmal. Aha. Aha. Keine Ahnung, warum ich das gemacht habe. Fragt mich nicht, aber es ist so meine Intuition. Die Kiste da nehme ich jetzt einfach auch noch mit. So, platziere ich jetzt einfach hier. So. Nicht runterfallen, bitte, danke. Im Zweifel alles mitnehmen. Eben ja, das ist das, was ich gelernt habe in diesen Tartaros Vaults. Im Zweifelsfall nimmst du einfach alles mit, was du kannst. Oh, fast. Ich hoffe, das reicht. So, ich glaube, zwei kleine sind ein schwerer. Kann das sein? Irgendwie so. Ja, ich glaube, das passt gerade. Yes! Nice! So, komm, Phosphor. Wir gehen. Es lenkt. Der Leveldesigner hat sich mit diesen Kistenrätseln recht austobt. Ja, das kannst du laut sagen. Nicht nur die Kistenrätsel, auch die Kugelrätsel. Da hat jemand schon wirklich Spass dran gehabt. Vor allem, es gibt so viel. Es ist ja alle, also nicht ähnlich, aber es gibt so, ich glaub, 4 verschiedene wiederholende Muster in diesen Tartaros Vaults. Die Kisten, die Kugeln, die Laser und die Kämpfe. Aber es ist basically immer so da. Fenyx left the vault victorious. So. Tear in hand. Tear in hand. Smelling only faintly of cabbage. With all 3 tears collected, Oh no, hier ist das Rätsel. Fenyx set off to shrivel Aphrodite's most stubborn root and open her vault. Yes. Too easy, forget it. Open the vault. Ja, das klingt doch gar nicht falsch oder so. Do you know why roses Oh, das ist. are red? Uiuiuiui. I'm about to find out. Okay, das ist so When eine the boar Legendary mortally Dings. wounded Adonis, Aphrodite cried over his body in a meadow. Aber wenn das hier so eine Legendary Dingsbums ist, dann tue ich im Fall hier wieder so eine. Filled with flowers. Dann tue ich hier wieder so eine Dings dran. Genau. Perfekt. Ja gut, wir müssen als nächstes sowieso wieder, oh Jesus Christ, dorthin. Darum würde ich sagen, wo ist Aphrodite? Da. Wir gehen einfach wieder daher. So. Ey, der Massimo! Wie geht's dir? Ist halt Ubisoft, gell? Also ich muss sagen, für Ubisoft finde ich es ein extrem gutes Spiel. Das kannst du jetzt so nicht sagen. The flowers held their breath, 22 Zuschauer, ich 21 Praxismitarbeiter. Maybe. Maybe. Ausser, ich bin einfach gut. Nein, sag ich. Das Spiel ist einfach fantastisch. Das ist wahrscheinlich der Grund. Nein, aber Leute, ich muss leider los. Wir haben ja ein bisschen überzogen. Aber was aber auch daran liegt, wo ich viel später erst anfangen konnte. Und ich wollte auch meine 2 Stunden wirklich streamen. Aber wir machen nächstes Mal hier weiter. Wir gehen das nächste Mal vielleicht sogar schon zum Achilles. Mal schauen, ob wir das schaffen. Was wir auf jeden Fall machen, ist, wir gehen die Aphrodite zurückverwandeln. Wahrscheinlich ist das. Ich denke es mal. Und ja, das ist schon fertig. Ja, Massimo, du bist Einfach ein bisschen spät gekommen. Einfach ein bisschen spät gekommen bist du. Und ich bin seit dem 1:15, ja, 1:30 bin ich da. Aber hey, 99,58 Massi, morgen beim Troy hast du deine 100 Watchtime-Stunden geknackt. Mega nice. Hüren gut. Aber ja, hey Leute, ihr Lieben, es war mega, mega cool gewesen mit euch. So, perfekt. Es war mega cool gewesen. Mega nice Stream. Ich hoffe, euch hat es auch gefallen. Vor allem Dienstag ja auch ein bisschen länger. Ist noch chillig, nicht? Irgendwie. So vom 11 bis um, ja, 3. Theoretisch 3:30 durchgehend. Danke für die Unterhaltung. Sehr gerne. Smoker, merci vielmals auch für die Tipps. Und ey, der Troy! Genau, morgen gibt es Champis auf dem Massi. Perfekt. Genau, habt euch auch Sorge. Ich wünsche euch noch einen wunderschönen restlichen Dienstag, Nachmittag, Abend. Denkt dran, morgen um 3 geht es weiter mit dem Troy. Er streamt was genau streamst du jetzt eigentlich morgen? Entweder Jurassic World Evolution 2 oder Satisfactory, eins von beidem. Denke ich mal. Gehe ich mal schwer davon aus. Und sonst bin ich am Montag zusammen mit dem Nico wieder mit dem Gaming News Podcast für euch da. Und ja, sonst wahrscheinlich wieder am Freitag. Ich muss schauen, ob ich jetzt Abend wieder am Dienstag streame oder am Freitag. Freitag ist zwar eigentlich auch ganz nice, aber ja. Massive kein Satisfactory. Da gibt es Jurassic World Evolution. Nice. Also, ich wünsche euch einen wunderschönen Rest. Habt noch Sorge. Bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen.